Après la Première Guerre mondiale, les hommes politiques luxembourgeois sont tous d'avis qu'il faut changer quelque chose au droit de vote. Mais les journaux et les documents de l'époque montrent que les débats entre les différents partis étaient très compliqués après la fin de la guerre. Les discussions s'éternisent. Début 1919, la situation devient critique. Da war den Druck vun der Stroos so groß, dat ze wirklich missen Apps machen, mir och dem Moment nach ginne Diskussionen sollen Frauen Wahlrecht kreen, sollen se net kreen, ab wieviel engem Alter soll wiele können, ab engem Alter soll kandidiere können. An dat weist, dass och van den sich Prinzip eens ass zum Schlussfleisch aber noch parteipolitische Interessen matt gespielt hun fir de lachte Schlaf und dem allgemeine Wahlrecht zu gehen, wo Schifri bisssen nur sengen Interesse geguckt hat. Gesagt den auch, dass die Verwaltung vielleicht noch nicht ganz präpariert war. Wir weisen auch zum Beispiel Reklamationsbriefe von Wählern, die nicht auf die Wählerliste gedroht waren. Natürlich trotzdem, dass schon 5, 6 Jahre früher klar war, es ändert etwas, du könntest erstens von Einkehr etwas, war die Verwaltung auch noch nicht ganz auf die letzte Stüppel vorbereitet und dass das, wie oft zu Lützeburg, ein bisschen Learning by Doing war. Après ces longs débats à la Chambre, on élabore un nouveau texte pour la Constitution qui est finalement adopté en mai 1919. Les femmes obtiennent le droit de vote, le système censitaire est aboli et l'âge pour pouvoir voter est abaissé à 21 ans. 2 pages de texte qui font toute la différence. Das Dokument, nachdem Königin Charlotte den 15. Mai 1919 das Dokument erschrieben hat, Wort vom 8. Mai an der Chambre, wo das allgemeine Wahlrecht zu Lützeburg angefordert ging. Und dafür steht doch hier an diesem Saal relativ zentral. Wir projizieren noch dafür den Text, den ihr nicht lesen könnt, weil auf 2 Seiten ist, projizieren wir den Text auch dahin, für das sehen kann, das Gesamtgesetz, den ganzen Artikel 52 als Visiteur dann auch hier lesen.